Japanisch. Hallo, man sagt ja, Japaner machen manchmal komische Bewegungen und ich erkläre euch, was die bedeuten. Am bekanntesten ist wohl das. Die Hände falten. Eigentlich ist das ja so eine Geste zum Beten. Allerdings wird das in Japan oft verwendet, wenn man sich entschuldigt. Also nicht bei einer ernsthaften Entschuldigung, sondern wenn man nur sagt so, sorry, tut mir leid, sumimasen, gomen, gomen. Oder wenn man irgendwas bittet. Tanomu, onegai. Und oft ist es so, je höher, desto stärker die Bitte. So. Kopf nach unten, Hände nach oben. Sieht ein bisschen albern aus, finde ich auch. Aber das machen trotzdem viele. Einige nutzen das auch, um sich zu bedanken, so arigatou gozaimasu. Aber das macht man eher seltener im Alltag. Finde ich aber auch nicht schlecht. Einfach Japanisch. Japanische Zählweise. Also wenn man normal zählen würde, heißt es eigentlich 1, 2, 3, 4, 5. Nur in Japan ist es oft andersherum. 1, 2, 3, 4, 5. Oder 1, 2, 3, 4, 5. Also man fängt mit dem Zeigefinger an. 1, 2, 3, 4, 5. Und nicht mit dem Daumen. 1, 2, 3, 4, 5. Oder andersherum. Erst den Daumen runter. 10. Warum? Ist so. Einfach Japanisch. Was viele auch nicht wissen, ist, dass der Kreis in Japan ein Ja, gut bedeutet und Kreuz, Nein oder schlecht. Wenn man zum Beispiel eine Klausur in der Schule bewertet, bekommt man einen Kreis für die richtige Antwort und ein Kreuz für die falsche. Ist genauso wie bei diesem Zeichen. Okay, hier ist auch ein Kreis. Und oft wird auch sowas gemacht wie okay, ein Kreis mit dem Arm für okay und nein. Dame. Falsch. Geht nicht. Nein. No go. Das sieht man noch häufig. Nein. Einfach Japanisch. Ein Strich über die Wange ziehen. Was bedeutet das? Das ist ein Zeichen für Yakuza. Damit wird gezeigt, dass diese Leute eine Schnittwunde oder eine Narbe auf der Wange haben, so vom Schwertern. Anohito. Kore dakara. Heißt es dann, diese Person ist ein Yakuza oder hat irgendwas mit dem Yakuza zu tun. Gefährlich. Nur in der Regel ist es so, dass man solche Leute auch eher seltener sieht. Im Alltag sind die Yakuza, ganz ehrlich gesagt, eher unauffällig und auch langweilig. Machen meistens Bürojobs heutzutage. Einfach Japanisch. Das kennt man. Die Verbeugung macht man sehr häufig in Japan. Es gibt mehrere Stufen und auch beim Telefonieren wird auch sehr oft verbeugt. So, hallo? Ja, Dankeschön. Für Entschuldigung oder um sich zu bedanken. Multifunktional. Lernen auch die Nicht-Japaner, wenn sie zu lange in Japan sind. Einfach Japanisch. Das ist ein Zeichen für Mann, das ist ein Zeichen für Frau. Ist aber auch mittlerweile veraltet. Früher hat man so gesagt, wie zum Beispiel Anohito, Kato-san no kore dakara. Die Frau da hinten, die ist Katos Freundin oder Frau. Sollte damit symbolisiert werden. Der Hintergrund ist schon sehr sexistisch. Daumen, starker Finger, Mann, Kleinfinger, Kleinfinger. Auf Japanisch auch Koyubi. Frau, zierlich, dünn. Sieht man auch heute sehr selten, nur ältere Männer machen das. Einfach Japanisch. Trinken. Kyo, iku. Also heute, gehen. Lass uns heute saufen. Das imitiert die Minischüssel für Sake. Also trinken gehen. Wird auch meistens nur von älteren Männern benutzt und die kombinieren auch gerne erst, danach, Also erst zu einem Laden zum Trinken und danach zu einem Laden mit Frauen. Also meistens ist da sowas wie Hostessenclub gemeint. Die jüngeren Leute heute verstehen sowas überhaupt nicht. Sie gehen auch heutzutage weniger trinken mit den Vorgesetzten. Früher war das gang und gäbe, dass man vom Vorgesetzten mitgenommen wurde, um irgendwohin trinken zu gehen. Man konnte auch früher eher nicht Nein sagen, wenn die Vorgesetzten eingeladen haben. Heute geht das schon. Man möchte auch nicht mit den Leuten trinken gehen, die man nicht mag. Kann ich auch voll und ganz nachvollziehen. Würde ich auch nicht machen. Es sei denn, das wird bezahlt. Wird sie nicht. Wird sie nicht. Wird sie nicht. Einfach Japanisch. Eine relativ schwierig zu deutende Bewegung ist diese. Meistens heißt es komm her, aber manchmal auch hau ab. Es kommt darauf an, wo die Anfangsbewegung war. Fängt sie hier an, so, ist es geh weg. Also das kennt man ja. Fängt sie aber da an, dann heißt es komm her.
Ja, das ist schwierig. Das ist schon viel besser. Bei Streitigkeiten, so Kämpfe, Auseinandersetzungen, wenn man einander provoziert, ist es einfach so. Kennt man auch von sehr vielen Filmen und Serien. Einfach Japanisch. Und noch eine Bewegung, was ältere Leute benutzen. Das ist nicht nur für Nein, sondern Rechnung bitte. Mit dem Kreuz wird symbolisiert, dass etwas abgeschlossen wird. Also in diesem Fall, man bestellt nichts mehr im Restaurant und man möchte die Rechnung haben. Abschluss. Einfach Japanisch. Das wäre eine Bewegung, was viele Grundschüler machen. Habe ich auch damals gemacht und die heutigen Schüler machen das immer noch. Das ist Barriere. Eine Barriere bauen. Das ist Superpower. So ein bisschen Superhelden spielen. Will man ja auch. Funktioniert in der Realität nicht, aber in der kindlichen Welt war das real. Ach, damals. Einfach Japanisch. Das waren die Handbewegungen, die man häufig im japanischen Alltag sieht, aber aus westlicher Sicht schwierig zu deuten sind. Kennt ihr noch weitere Bewegungen, die seltsam scheinen oder zu denen ihr Erklärungen braucht? Schreibt gerne in das untere Kommentarfeld hinein. Ansonsten bedanke ich mich für euren Support. Yoroshiku onegaishimasu. Also, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Japanisch gestikulieren ist ziemlich einfach, oder? Mata ne.